Ja gut, es werren langsam weniger, gell? Nochmal nochzählen. Es sind grad noch vier Stück. Plus Thorn. Der liegt da drin. Der steht da drin, besser gesagt. Waldläufer. Sie sitzen beieinander. Das ist schlecht. Steckt die Waffe weg! Ja, verschwinde von hier! Verschwinde selber! Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Ich bin schwerhörig. Du willst es nicht begreifen, was? Nein. Brauch's auf die harte Tour. Es wird nix, Kumpel. Bist du langsam. Geh runner da. Wegen dir ruckelt's. Okay, Attacke. War nix. Au. Auf die Schnauze gefallen. Du musst immer in Bewegung bleiben, gell? Die beste Taktik. Hey. Zwei Hiebe noch. Ja gut. Es hat einer gelangt. Und der Gnadenstoß. Der ist leider von uns gegangen. Der ist gestorben durch die Hand eines geldgierigen Helden. Aber so ist es. Da sitzt der Nächste da. Geh her da. Geh mit. Ja, was ist? Steck die Waffe weg! Verschwinde von hier! Geh mit, Kumpel. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Nein. Du willst es nicht begreifen, was? Ich begreif es nie. Bin ein Bayer. Ich brauch's immer auf die harte Tour. Geh her da. Jawohl. Zwei Hiebe. Jawohl. Wird schon. Ui. Pariert. Und zu Boden gegangen. Moment. Und der Nächste ist gestorben. Jetzt haben wir, mein ich, noch zwei Stück, oder? Jawohl. Die stört dich gar nicht, seht ihr das? Dass die alle weniger werden. Geh du mit. Jetzt komm. Steck die Waffe weg! Ja, mach, dass du wegkommst. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Geh du mit. Du willst es nicht begreifen, was? Zumindest tut er das begreifen, dass er mitgehen soll. Schau, wie's da ausschaut. Jetzt kommt er mit dem Bogen, hört auf damit. Au. Geh mit. Mit dem Bogen tät er schießen. Auf die Schnauze gefallen. Jawohl, zwei Treffer. Einer noch, hä? Erledigt. Und endgültig tot. Nein. Und ebenfalls Bogen. Jetzt hab ich grad noch einen einfachen Waldläufer. Und dann kommt Thorn da. Der sollte normal auch kein Problem sein. Kommt der noch. Kollege, wie schaut's denn aus? Auf den Raucher. Waffe weg! Nein. Joint weg. Steck endlich die scheiß Waffe weg. Ganz wie du willst. Ganz wie ich will. Genau mein Ding. Bleib stehen. Warum? Geh du mit. Geh noch oba zu deine Frind. Die warten schon. Au. Blöder Hund. Hör auf damit. Ja gut, zwei Treffer. Hey, hey, hey. Wieder narrisch. Jetzt nimmer. Das Spiel ist aus. Seltsamer Pilz. Wenn er meint. Auf jeden Fall sind alle erledigt. Also bis auf Torn. Aber der ist jetzt dran. Und es hat ja geheißen, ich muss den umbringen. Hilft nix. Die Pflicht ruft. Wahrscheinlich sind mir dann die restlichen Waldläufer alle böse, aber hilft nix. Hau drauf, ey. Hey. Mit em Riesenknubbel schön. Geh mal raus da. Da haben wir mehr Platz. Oh Gott. Keine gute Idee. Bin gleich tot. Wehe, du legst dich noch mal mit mir an. Oh Gott. Aber ich hab zum Glück gespeichert. Nochmal. Jawohl. Da oben gleich. War nix. Er liegt. Druidenstab. Wart einmal. Der muss eh aufstehen. Hilft nix. Und eine Quest ist gescheitert. Ja gut, scheiß drauf. Hilft nix. Auf jeden Fall ist er tot. Und nu tu ich noch plündern. Und dann hau ich ab. Ich kann mir, pass auf, 11 Heiltränke machen. Her damit. Da geb ich rum. Und Rohstahl. Fläschchen. Ein Dietrich. Scavenger. Und Grütze. Und Brot natürlich. Ein Krug. Eine Laute. Lauter so Krempel, gell? Nimm alles mit. Denn von denen braucht's keiner mehr. Ja gut, was haben wir noch? Eine Kiste noch. Haben wir Brot, Fläschchen und ein paar Münzen. Ja gut. Auf jeden Fall, die Waldläufer sind im Arsch. Ich hab sie alle umgebracht. Und dafür hab ich einen Druidenstein gekriegt. Druidenstein des Snappers. Mit diesem Stein kann sich der Held in einen Snapper verwandeln. Das wollt ich unbedingt schon immer sein. Ja, wart einmal. Ich muss doch gar nimmer laufen. Ich kann ja fliegen. Oh Gott, es ruckelt. Seht das? Vor die Tore von Geldern. Ein Traum. Brauch ich endlich nimmer laufen. Jetzt muss ich mal zu dem einen Ork schauen. Oh Gott, die Performance. Die lässt halt mal wieder zu wünschen übrig. Nicht das erste Mal bei Gothic 3. Der Druide ist tot. Der Druide Torn ist tot. Sehr gut. Dann muss ich mich nicht mehr auf den Weg machen, den Kerl zu killen. Hier hast du ein paar Münzen. Und jetzt schwör ab. Zu schwer. Zu schwer. Na gut. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der? Einen Kampfbogen. Jagdgeschick 190. Der kostet 18.000. Den kann ich mir allerdings nicht leisten. Ja, pass mal auf, meine Schwerter. Schau dir das an. Da ist ein Bogen noch 3250 Goldstücke wert. Alter. Und ich hab den Bogen neunmal. Druidenstab, 3000 Gold wert. Geil, her damit. Und jetzt krieg ich von dem 9000. Moment, Pfeile. Die brauch ich. Weg das. Und jetzt hab ich 52.000 Goldstücke. Das heißt, ich kann den einen Ork in Trellis bezahlen. Wird eh Zeit. Aber ich hab noch Bögen dabei. Jared. Zeig mir deine Ware. Schau dir diesen Krempel an. Das hat der alles von mir. Und der hat 17.000. Oh Gott, schon fast 30.000. So viel Kohle hat der gar nicht. Machen wir so. 68.000. Alter. Ich werd scheinbar doch noch reich. Wird eh Zeit. Und dann kann ich wieder reich sterben. Genau wie am Ende von Gothic 1. Jetzt pass mal auf, da war noch irgendwo ein Assassine. Der hat doch bestimmt auch noch Geld. Da war er nicht. Was schaust denn du so dumm, ha? Diese verdammten Orksöldner. Hey, da ist er. Und das ist Assassine Mirzo. Ach, das ist der Bruder schon vom anderen. Du lässt deinen eigenen Bruder Mazin in der verlassenen Mine Artefakte ausgraben. Wie in Beliars Namen hast du das herausgefunden? Der arme Hund buddelt sich da draußen die Hände wund, damit du hier Profit machst. Psst, nicht so laut. Muss ja nicht gleich jeder mitkriegen. Ich zahl dir auch ein hübsches Sümmchen, damit du dicht hältst. Hier, nimm, mein Freund. Die Orks dürfen nicht wissen, dass die verlassene Mine im Norden doch noch ertragreich ist. Wenn sie das mitkriegen, werden sie die Mine wieder besetzen. Dann bin ich ruiniert. Berichte den Orks von der verlassenen Mine im Norden. Moment. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der an Geld? Der hat noch 27.000. 13.000, oh. Und jetzt hab ich 81.000. Alter. Wird schon. Und dann hau ich noch diesen Krempel raus. Lurkerklaue, die brauch ich nicht. Zähne und Wolfsfell. Eine Kelle. Ja, brauch ich die Felle noch? Eigentlich nicht, oder? Ich behalt's mir mal. Auf jeden Fall hab ich einen Haufen Kohle gemacht. Berichte den Orks. Welchen denn? Dimitar. Du bist ein stolzer, starker Kämpfer, Fremder. Bist du auch gekommen, um Ruhm und Ehre in der Arena zu erlangen? In der Arena kämpfen? Ja, wollen wir das machen? Warum kämpfst du in der Arena? Viele Menschen machen es, um bei Orks Ansehen zu erlangen. Nun, es verbessert in jedem Fall die Lebensumstände, wenn du verstehst, was ich meine. Zu schwer. Vielleicht sollt ma bei Gelegenheit mal wieder kämpfen, ha? Aber nur bei Gelegenheit. Kullak. Zu schwer. Ja, was bin ich für en Dieb, ha? Ich kann keine Sau beklauen. Argenak. Du siehst kräftig aus. Wie wär's mit einem kleinen Kämpfchen in meiner Arena? Zu schwer. Jetzt noch nicht, Kumpel. Später. Ich muss erst einmal meine Lernpunkte investieren, gell? Allerdings muss ich erst einmal Bericht erstatten. Ich kann mir schon denken, wo. Ja, pass mal auf, was ist denn das für ein Tor? Das ist das Südtor. Ach, da steht er. Seht das. Hab kurz die Orientierung verloren. Nemrok. Die verlassene Mine ist doch noch ertragreich. Woher weißt du das? Mirzo, der Assassine, bekommt seine Artefakte von dort. Damit ist jetzt Schluss. Ich werde die Mine wieder in Betrieb nehmen. Sehr gute Arbeit. Hier ist dein Lohn. Du bist es wert. 500 Gold. Wie schaut's denn aus? Nein! Wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Ja gut, mir fehlen immer noch 35 Punkte. Und dann kommen wir endlich mal da rein.